Willkommen zu einem neuen Noise-Test von mir. Ich habe wieder einen schönen Lüfter für euch, den ich euch heute zeigen möchte. Ich habe mir auch eure ganze Kritik in den vorherigen oder vergangenen Noise-Tests durchgelesen und werde sie mir zu Herzen nehmen. Ihr habt euch ja darüber beschwert, dass ich während des Videos zu viel rede und einfach mehr machen sollte. Das werde ich tun. Ich werde nur am Anfang, also ich werde jetzt am Anfang bei dem Video halt kurz mehr reden, weil ich euch noch ein paar Dinge erklären möchte. Und dann lasse ich das Video einfach laufen. Und zwar habe ich das Format folgendermaßen neu geplant. Es soll so aussehen, dass ich am Anfang ein wenig erzähle über den Lüfter. Also so ganz knapp Randdetails. Dann werde ich den Lüfter bei 40% in der Lüftersteuerung starten. Werde den immer so 5 bis 10 Sekunden laufen lassen und dann werde ich langsam hochgehen, Schritt für Schritt, bis der irgendwann bei 100% angekommen ist. Und dann werde ich nochmal zwischen Automatik und manuell umschalten. Das hat dann zur Folge, dass der von 40% auf 100% und andersrum geht. Damit ihr einfach nochmal den Unterschied hört zwischen 40% halt minimaler Drehzahl und 100% maximaler Drehzahl. Einfach diese Differenz. Und dann werde ich am Ende noch kurz vielleicht was sagen. Das hängt dann davon ab. Und ja, dann war es das. Also dann, während der Lüfter läuft, werde ich ihn zwischendurch mal näher ans Mikrofon halten. Also wenn der auf volle Touren läuft und auch auf 40%, werde ich ihn halt näher ans Mikrofon halten. Nicht direkt in den Windkanal, sag ich mal, sondern von der Saugseite, also wovon ihr den jetzt seht von vorne, damit ihr halt wirklich dieses Geräusch hört und nicht dieses Rauschen vom Luftstrom. Der Lüfter steht jetzt ungefähr einen halben Meter von der Kamera weg, vom Mikrofon. Und ich denke mal, so werde ich das auch beibehalten. Ich habe jetzt hier hinten, wie ihr seht, ein PC-Netzteil genommen, weil ich gerade das andere Netzteil nicht zur Verfügung habe. Aber das sollte ja auch funktionieren. Ich habe den Lüfter abgeklebt, damit der nicht stört, weil es ist ein Billiglüfter. Und ja, also es ist kein gutes Netzteil, es ist ein PC-Netzteil aus dem alten PC, 400 Watt von LC Power. Aber dafür sollte das reichen und nicht in die Luft gehen. LC Power werden ja gerne als ja, China-Böller bezeichnet. Aber es fährt ja hier keine Lasten. Okay. Dann werde ich kurz schneiden, um die Lüftersteuerung nochmal zu konfigurieren. Ich habe die Ewigkeit nicht gestartet. Ich werde nur mal kurz nachschauen. Dann werde ich den Lüfter starten und dann geht es auch schon los. Also bis gleich. So, da bin ich wieder. Ich habe die Lüftung eingeschaltet, eingestellt. Netzteil läuft und dann werde ich den mal auf 40% laufen lassen. By the way, das ist übrigens der Silentwings 3 in der Highspeed Edition. Das heißt, der dreht mit 2200 Umdrehungen maximal. Das seht ihr hier auch. Da steht 2200 Umdrehungen, Silentwings 3 PWM. DC 12 Volt, 0,37 Ampere. Ich weiß jetzt gerade nicht den Luftdurchsatz, aber den werde ich euch am Ende des Videos nochmal sagen. Ganz kurz. Und dann bin ich jetzt einfach mal ruhig, lasse den Lüfter laufen und mache halt die Dinge, die ich euch gerade erklärt habe. Und let's go!
So, ich habe nochmal kurz nachgeschaut. Der Lüfter hat einen statischen Druck von 3,4 mm, während die Silent Wings 2, glaube ich, irgendwie so 1,4 hatten nur bei 1500 Umdrehungen. Der dreht halt wie gesagt 2200. Und der Lüfter hat einen Luftdurchsatz von 125 Kubikmeter die Stunde. Und der hat ja den 6-Pol-Motor drin mit dem neuen trichterförmigen Gehäuse. Dadurch sind die halt auch bestens geeignet für Wasserkühlung. Ich werde diesen Lüfter auch als als Radiatorlüfter benutzen in meinem neuen Setup. Aber das seht ihr demnächst auf meinem Kanal, beziehungsweise wenn es schon da ist, unten in der Beschreibung verlinkt. Gaming PC 2019er Reihe. Da zeige ich euch verschiedene Komponenten und ja. Okay, das war's dann mit diesem Noise-Test. Ich hoffe, das neue Format an Noise-Test hat euch gefallen und bis zum nächsten Mal auf meinem Kanal.